angeschlossen. Hier haben wir nochmal den selbstgebauten Adapter, nenne ich es jetzt mal, für die Blende vorne. Das heißt einmal AUX-Eingang und einmal den USB-Stick. Natürlich extra in klein gewählt, damit er nicht so krass heraussticht. 32 GB von Intenso. Und ja, dann wollen wir mal schauen. Wie gesagt, ist jetzt hier angeschlossen. Einfach als Verlängerungskabel. Dann gehen wir einmal auf Audio, rüber zur CD. Und dann wollen wir mal gucken. Aber wie man hört, funktioniert wunderbar. Hier springt man in den Ordnern. Und hier oben springt ihr dann den Track. Einfach mal als Test ein paar Lieder draufgepackt. Wie ihr seht, funktioniert wunderbar. So, dann bauen wir gleich noch die Blende ein und dann zeige ich euch gleich das Endergebnis. So, alles durchgefummelt, wie ihr seht. Jetzt versuchen wir den natürlich mal hier schön reinzubekommen. Das geht natürlich ein bisschen. So, hier sind die zwei Kabel, die ich durchgezogen habe. Die packen wir hier natürlich noch schnell ran. Ohne läuft es nicht. Kabel könnt ihr natürlich auch ein bisschen kürzer wählen, das ist klar. Dementsprechend, wie lang es sein soll. Vielleicht war jetzt meins ein bisschen lang, aber man weiß ja nie, wie viel Länge man braucht. Also wie bei einer Frau, die weiß auch immer nie, wie viel Länge die sie gerne haben will. So. Packen wir das hier rein. Und wieder mal ganz kurz vor dem Test. Ob es noch dran ist und geht. Ja. Geht auf jeden Fall. So, dann gucken wir mal, ob Platz ist dahinter jetzt. Dann müssen wir noch mal ran. Das dicke große Kabel am besten links hinten runterschieben, weil da gehört es hin. So. Das war's. So, wie ich finde, passt doch das alles sehr gut von der Optik. Drücken wir mal auf den Knopf. Und funktioniert natürlich auch.
das war's. Die ganzen Sachen, die ihr dazu braucht, ich meine, die Blende selbst, die habt ihr, die müsst ihr euch dann eben sehr gut zuschneiden. Das ist wirklich gar kein Problem. Kauft euch dann eine Heißklebepistole und baut das dann zusammen. Ich hänge noch mal 2 Fotos mit dran, dass ihr seht, wie es aussieht im ausgebauten Zustand. Den MP3-Player, den ich jetzt hier verwendet habe, setze ich euch unten einen Link. Und dann wisst ihr auch, dass es wirklich zueinander sehr gut funktioniert. Und dann, ja, dann kann es losgehen.